Hans-Rudolf Rauchiger, Sie haben jetzt hier erst die Dritten erlebt im Medienhaus vom Zofiger Tagblatt. Wie hat es Ihnen gefallen, das Konzert? Das hat mir sehr gut gefallen und ich bin immer begeistert, wenn ich sie so live darf sehen und jetzt da speziell, wo man so nah dabei zu ist und sie so authentisch, so nah hat können erleben, ist so etwas von schön. Ja, man will halt am liebsten noch mehr, aber muss froh sein, dass das möglich ist. Und dann eben an dem Tag, wo das Album rauskommt, ist natürlich eh speziell. Mir gefällt es einfach, dass es ist eine Familie, oder? Und es ist einfach so alles so herzlich und auch wie sie jodelt und wie der Vater noch mit Örgeli spielt, das ist einfach das Gesamtpaket, das mir mega gut gefällt. Neue Album ist jetzt draussen, das war ja auch ein bisschen der Anlass gewesen, warum man das gemacht hat, das neue Album. 25 Jahre, ein Fest, was bedeutet dir das, die lange Zeit und vor allem jetzt auch das neue Album? Ja, es erfüllt ihn wirklich mit Stolz, dass man das hat geschafft jetzt über die Jahre durch. Und die Erfolge können wir manchmal selber nicht einordnen. Ich hoffe, wir sind gäng noch am Boden geblieben. Also gut, mein Spruch, der gilt gäng noch. 4000 ein bisschen schwer, den bringen sie nicht in die Luft, oder? Und darum, aber wir genießen es wirklich in vollen Zügen und hoffen, ja, wir haben etwas drauf, was den Leuten herum gefällt, wie bei den letzten Alben. Und es wird auch nicht wie einfacher, oder? Das ist ganz klar, aber nichtsdestotrotz, wir machen es weiterhin mit Freude und ich glaube, wir tun da nicht viel Schrauben dran. Ja, absolut. Es hat Hennen gefällt, es hat Spass gemacht. Ich genieße das aber sehr, wenn das mal wieder im kleinen Rahmen kann stattfinden kann. Ich bin immer Fan, wenn es um die Musik geht, wenn es um das Musiken geht. Unsere Lieder, das sind sowieso jeweils Momentaufnahmen. Hier, wenn es unplugged ist, ist das sowieso nochmal, ja, unterstreicht es das, glaube ich, doppelt. Von dem her, ich habe es sehr genossen, merci. Das neue Album ist jetzt draussen, seit ganz wenigen Stunden und jetzt habt ihr es schon können unterschreiben. Was ist das für ein Moment? Das ist ein gutes Gefühl, wenn man so eine neue CD zuerst mal auspackt. Natürlich ist man mal gespannt, wie sieht sie aus innen drin. Ist alles so, wie wir es abgesegnet haben. Und es ist schon einfach so ein gewisses Kribbeln ist da, wenn man so eine neue CD auftut und dann zuerst mal unterschreibt. Man muss ein bisschen herausfinden, wo ist der beste Platz für wer oder für welche Unterschrift. Und ich habe das jetzt gut gefunden. Es hat sich alles so ergeben. Gute Leute, super Gespräche haben wir gehabt. Ja, was will man mehr? Sabine Galindo, wir haben den Abend am ZTV so richtig können geniessen. Erste Dritten, eine Leseraktion, Fazit zu diesem tollen Abend. Ach, es war etwas Grossartiges gewesen. Es war sympathisch gewesen. Es war einfach ein Rundumpaket gewesen, das mir selber das Herz öffnet. Ich habe es grossartig gefunden. Die Stimmung ist perfekt, alle Leute sind zufrieden. Die ZT-Leserinnen und Leser haben das Angebot rege genutzt. Ja, die Gefühlslage, wenn so ein Angebot ankommt, ist fantastisch eigentlich. Alles richtig gemacht. Ich finde schon, wir haben alles richtig gemacht. Ich glaube, dass das Angebot rund war und eben es war so nahe gewesen, so ein Kurzkonzert in Form von einer Stube quasi bei uns im ZT Foyer. Grossartig.